Moin Freunde, ich bin's, der liebe Tom von der letzten Bachelorette Staffel. Mein Name ist Chiara Fröhlich, vielleicht erinnert sich der ein oder andere noch an mich. Man kennt mich aus der aktuellen Bachelerstaffel mit Dominik Stuckmann. Mein Name ist Yannick, ich bin 27 Jahre alt und war Teilnehmer der diesjährigen Bachelorette Staffel bei der guten Sharon. Allerdings sollte es nicht hinhauen und ja, jetzt bin ich hier gelandet und versuche mein Glück. Hi, Emily hier. Viele von euch kennen mich vielleicht noch von der diesjährigen Staffel von Bachelor mit Dominik Stuckmann. Moin, long time no see, Jade is back. Viele erinnern sich vielleicht noch an mich. Ich war in der Staffel bei Andre Mangold dabei, 2019 und im gleichen Jahr war ich sogar noch bei Bachelor in Paradise. Hallo Leute, ich bin Nawadim und falls man mich überhaupt kennen sollte, dann aus der Staffel von Nadine Klein aus dem Jahre 2018. Hallo ihr Lieben, ich bin Yannick Maria. Ich war dieses Jahr beim Bachelor dabei, beim Dominik Stuckmann. Servus Freunde, ich bin's Max. Der ein oder andere von euch kennt mich schon von der Bachelorette Staffel 2021 mit Maxim. Hi, mein Name ist Jenny. Die ein oder anderen kennen mich vielleicht noch aus der Staffel 2020 mit Sebastian Preuss. Hallo, ich bin Steffi Stark und ich war in der Bachelor Staffel 2021 bei Nico dabei. Hey ihr, ich bin Leon. Der ein oder andere kennt mich vielleicht aus der Staffel mit Maxim. Hi zusammen, ich bin Danilo. Man kennt mich aus der Schweizer Bachelorette 2019. Ich wurde der Finalist bei der Andrina. Leider hat das nicht so ganz geklappt. Ich habe die letzte Rose nicht erhalten. Wer mich von da nicht kennt, ich war Back on the Beach noch von Dario The One Reality Stars in Love letztes Jahr. Hey Freunde, ihr kennt mich ja wahrscheinlich schon aus der Bachelorette Staffel von Sharon Batiste, der Premier 2022. Wie gesagt. Ich habe die Liebe. Ich habe die Zelle. Begtuungen. Ich habe die Zelle. Wir sehen uns in der Regel. Ich habe die Zelle. Wir sehen uns in der Regel. Ich habe die Zelle. Kommst mir.